Hallo zusammen und willkommen zu diesem Video. Eigentlich war ich gerade startklar, denn ich wollte mit euch ein schönes Landschaftsfotografie-Video aufnehmen. Tja, ihr Lieben, aber oha, es donnert. Das Wetter hat sich ein bisschen anders entschieden. Es fängt in Strömen an zu regnen. Also gehen wir zurück ins Studio und machen da ein tolles Video. Ja, das war wohl leider nichts mit dem heutigen Landschaftsfotografie-Video. Aber die Zeit können wir doch mal nutzen, um uns anzuschauen, was passiert dann aktuell bei Canon. Nachdem Canon ja die neuen APS-C-Modelle, die R10 und die R7 angekündigt hat, war ich natürlich gespannt, ja, was kommt denn jetzt? Kommt tatsächlich jetzt der günstige Einstieg bei Canon in den spiegellosen Kamerabereich? Insbesondere für mich natürlich interessant, die R7, denn preislich bewegt sie sich ja auf dem gleichen Niveau wie die Canon EOS R. Beide Kameras wird es aktuell für um die 1500 € geben. Und da ihr mich natürlich auch immer sehr oft fragt, ja, welche Kamera würdest du denn aktuell empfehlen, war das natürlich für mich Grund genug, mir die neue Kamera, die R7 von Canon, mal ein bisschen genauer für euch anzusehen. Denn auch mir stellt sich natürlich die Frage, wenn ich aktuell mir eine Kamera spiegellos von Canon kaufen würde, tja, wäre es dann immer noch die R oder wäre es vielleicht schon die R7? Die R7 ist ja eine APS-C-Kamera. Da schrecken viele dann jetzt zurück und sagen, naja, hör mal, Vollformat ist ja die Masterclass. Was willst du dann mit einer APS-C-Kamera? Da ist doch die Entscheidung klar, dann nimmst du doch die Vollformatkamera. Aber ganz so einfach hat uns Canon das leider nicht gemacht. Schauen wir uns mal für einen ersten groben Vergleich die technischen Vergleichsdaten beider Kameras an. Wir fangen mal an mit der Canon EOS R. Auf den Markt gebracht wurde sie im September 2018 und ist somit ja mit einem Alter von 4 Jahren quasi schon fast ein Oldie auf dem sich rasant entwickelten Fotografiemarkt. Es ist eine Vollformatkamera mit einem 30 Megapixel Sensor. Der ISO-Bereich reicht von ISO 100 bis ISO 40000 und kann erweitert werden bei Bedarf auf ISO 50 bis hoch zu ISO 102.400. Wobei ich ganz klar sagen muss, ich habe noch nie diesen exorbitant hohen ISO in der Praxis benötigt. Wir können an der Canon EOS R alle neuen RF-Objektive verwenden und natürlich mit dem Canon eigenen Adapter auch alle EF-Objektive, was natürlich auch die Möglichkeit bietet, auf ältere, kostengünstigere Objektive zurückzugreifen. Wir haben einen dreh- und schwenkbaren Bildschirm, wie es ja bei Canon zum guten Ton gehört, und wir haben einen elektronischen Sucher mit einer sehr guten Auflösung. Die Serienbildaufnahme mit 8 Bildern pro Sekunde ist zugegeben, auch gemessen an der Konkurrenz, vielleicht nicht mehr ganz zeitgemäß. Für alle Videografen, na klar, wir können in 4K filmen, aber leider dann auch nur mit 25 Frames in der Sekunde. Auch das hat die Konkurrenz schon ein bisschen besser im Griff. Gut ist natürlich das eingebaute WLAN, mit dem wir zum Beispiel entsprechende Apps auf dem Smartphone koppeln können und zum Beispiel auch unterwegs bereits geschossene Fotos auch im RAW-Format, das muss man ganz wichtig anmerken, entsprechend bearbeiten können. Wir haben einen wetterfesten Body und ein Gewicht von 660 Gramm. Im Grunde bin auch ich ja immer noch sehr zufrieden mit meiner Canon R. Die technischen Details, ja, die sind gut, obwohl ich sagen müsste, ja, Serienbild könnte ein bisschen besser sein. 4K, 25 Frames ist manchmal natürlich ein Problem, auch geschuldet der Tatsache, dass ich auch mit der R nur maximal 30 Minuten aufnehmen kann. Auch das kann die Konkurrenz natürlich mittlerweile besser. Augenautofokus ist verbaut, aber auch hier ist die Konkurrenz natürlich schon ein bisschen weiter. Aber wie sieht es denn jetzt aus mit der R7? Gibt es jetzt tatsächlich Specs, die mich überzeugen könnten, vielleicht zu wechseln, sogar von meiner Vollformat auf die APS-C-Kamera, und zwar auf die R7. Schauen wir uns dazu mal die Specs der R7 an. Die R7 wurde angekündigt für den Mai 2022. Aktuell ist sie leider erst vorbestellbar. Das heißt, es wird wohl noch den einen oder anderen Tag dauern, bis man sie dann tatsächlich in den Händen halten kann. Die
R7 hat einen APS-C-Sensor, den allerdings mit 33 Megapixel. Der ISO-Wert ist von ISO 100 bis ISO 32000. Das Ganze erweiterbar auf ISO 51200, obwohl auch ich hier sagen muss, tja, ob ich wohl irgendwann mit dem ISO 150200 fotografieren werde, ja, das bleibt wohl in den Sternen stehen. Auch bei der Canon R7 können wir natürlich alle RF-Objektive nutzen und mit dem Canon eigenen Adapter natürlich auch alle EF und sogar natürlich alle EFS-Objektive, was das Ganze natürlich nochmal interessanter macht, denn wir können tatsächlich aus dem EFS, also aus dem APS-C-Bereich, ältere Objektive nutzen, die man tatsächlich ja schon fast hinterhergeschmissen bekommt. Was natürlich sehr gut und sehr neu ist, ist der Bildstabilisator, ihr Lieben. Was ich schmerzlich bei der R vermisst habe, ist natürlich der Bildstabilisator. Der ist bei der R7 jetzt mittlerweile mit bei und auch die R7 hat natürlich den dreh- und schwenkbaren Display-Vorteil, den Canon bietet. Wir haben auch hier natürlich einen elektronischen Sucher, der hat allerdings ein Drittel weniger Auflösung als der von der Canon R. Aber im Grunde siehst du ja nur dadurch dein Bild. Es macht ja nicht das Bild der Sucher, sondern ja, du siehst nur, was du fotografierst. Jetzt kommen wir zu einem wirklich guten Fortschritt bei der R7 und zwar die Serienaufnahme. Die hat nämlich 15 Bilder. Ja, und das ist natürlich schon ein Highlight entgegen der 8 Bilder, die natürlich nur die R kann. Großer Vorteil auch für alle Videografen, wir können in 4K filmen, aber diesmal mit 60 Frames. Und 60 Frames ermöglichen natürlich schon ganz andere Möglichkeiten, viel fließendere Bildaufnahmen und das ist tatsächlich ein großer Vorteil. Auch die R7 hat natürlich eingebautes WLAN, damit wir entsprechend unsere Bilder schon mal mit der Canon eigenen App auf unser Handy ziehen können und zum Beispiel in Lightroom die RAW-Dateien bearbeiten können. Gewichtstechnisch kommt das Ganze mit 612 Gramm daher. Das heißt, es ist tatsächlich fast 50 Gramm leichter, die Canon R7 als die R. Ob sich die 50 Gramm allerdings wirklich bemerkbar machen, naja, das wage ich zu bezweifeln. Und auch die R7 hat einen wetterfesten Body. Im Grunde viele Eigenschaften, die die R7 hat, die ich tatsächlich an meiner R vermisse. Aber ist sie jetzt wirklich so viel besser als die R, dass sich ein Umstieg lohnt, oder dass ich es tatsächlich mir aktuell überlegen würde, tja, kaufe ich mir lieber eine APS-C-Kamera, das ist ja immer so ein Schreckenkind, ne? APS-C, nee, ich will Vollformat, ich möchte hoch hinaus, ich bin toller Fotograf, ich habe Vollformat. Tja, ihr Lieben, ich glaube, der Drops, der ist langsam gelutscht, gerade auch bei den technischen Details. Natürlich hat die R7 einen geringen ISO. Aber brauchst du so einen hohen ISO? Also meine ISO-Beschränkung, die ist bei 6.4. Das heißt, ich habe meine Kamera, meine R, ohnehin auf eine ISO-Beschränkung 6.4 eingestellt. ISO 100.000. Schreibt es mir mal in die Kommentare. Habt ihr schon mal mit dem ISO 100.000 fotografiert? Viel bleibt da nicht mehr übrig. Also nicht viel Sinnvolles auf dem Foto. Schauen wir uns das aber mal an, um abschließend die Frage zu klären, ja, würde ich mir jetzt tatsächlich die R7 eher kaufen oder doch wieder die R aktuell? Schauen wir uns doch mal an, was da auf der Haben-Seite steht. Sowohl auf der Haben-Seite bei der R, was dazu anregen könnte, sich zu kaufen, als auch natürlich auf der Haben-Seite der R7, was vielleicht überzeugen könnte, diese zu kaufen. Fangen wir an mit der Canon EOS R. Was spricht aktuell noch dafür, sich die Canon EOS R zu kaufen? Als erstes möchte ich tatsächlich ein kleines Detail anmerken, das die R hat, das ich als sehr sinnvoll empfinde. Und zwar den Sensorvorhang. Der Sensorvorhang begibt sich vor den eigentlichen Sensor, wenn ihr eure Kamera ausschaltet und bietet dadurch nochmal eine Schutzbarriere vor eurem Sensor, wenn ihr zum Beispiel ein Objektiv wechselt. Das macht sich auch tatsächlich bemerkbar, wenn du Outdoor fotografierst und auch mal vielleicht bei etwas stürmischeren Tagen einfach mal im Outdoor-Betrieb dein Objektiv wechselst. Denn da ist Vorsicht geboten, schnell kommen kleine Staubpartikel hier auf den Sensor und die legen sich dann als Sensorflecken auf dem Bild nieder. Also der Sensorvorhang bei der Canon EOS R ist tatsächlich ein Gimmick, das ich sehr zu schätzen weiß. Ja, der ISO-Wert, maximaler ISO-Wert ist natürlich 40.000 bei der Canon EOS R. Demgegenüber steht ein ISO-Wert von 32.000 bei der R7. Aber ganz ehrlich, ihr Lieben, ISO 40.000 habe ich noch nicht fotografiert. Vielleicht habt ihr es schon mal benötigt, schreibt es mir unten in die Videokommentare. Ich persönlich bin noch nie so hoch mit dem ISO-Wert gegangen. Tja, Fokuspunkte ist natürlich wichtig.
Aber ist es tatsächlich so wichtig? Die Canon EOS R hat 5655 Fokuspunkte gegenüber der Canon R7 mit 651 Fokuspunkten. Ja, mehr ist es immer besser. Naja, es ist schon gut, wenn du mehr Fokuspunkte hast, aber seien wir mal ganz ehrlich, ich habe auch schon mit der 6D Mark II fotografiert und die hatte aber deutlich weniger Fokuspunkte als 651. Ob das im täglichen Gebrauch mit der Kamera tatsächlich so ein großer Vorteil ist, naja, ich wage es mal zu bezweifeln. Der optische Sucher und auch der Bildschirm haben bei der Canon EOS R eine deutlich höhere Auflösung. Das macht sich natürlich beim Fotografieren insofern bemerkbar, dass du schon näher am tatsächlichen Bild dran bist. Aber im Endeffekt macht natürlich nicht der Sucher und auch nicht das Display des Fotos. Dient dir ja nur zur optischen Wiedergabe der Eindrücke, welches Foto du machen wirst. Die Canon EOS R hat zusätzlich ein Display, und zwar ein oberes Display auf dem Kamerabody, mit dem man schnellen Zugriff und Einblick natürlich auch auf die eingestellten Kameradaten hat. Aber ganz ehrlich, auch darauf kann man getrost verzichten. Und natürlich nicht zu vergessen ist das bessere Lowlight-Autofokus-Verhalten, denn wir können hier bis zu einem Lichtwert von -6 LW entsprechend gut mit dem Autofokus arbeiten. Das ist natürlich wichtig, wenn du viel abends, nachts oder bei schlechten Lichtverhältnissen fokussieren müsst, und zwar mit dem Autofokus. Das ist wichtig, ansonsten wird es nämlich nichts mit dem Autofokus. Tja, ihr Lieben, das war's, was aus meiner Sicht auf der Haben-Seite aktuell bei der Canon EOS R steht. Wie sieht es denn jetzt aber bei der R7 aus? Was steht denn da auf der Haben-Seite? Ganz oben auf der Haben-Seite ist natürlich der IBIS Bildstabilisator, ihr Lieben. Das muss man einfach ansprechen. Das bietet bessere Performance, nicht nur beim Fotografieren, sondern eben auch für alle Videografen, die mit ihrer Kamera nicht nur fotografieren, sondern eben auch filmen möchten. Ja, höhere Auflösung. Mit 33 Megapixel haben wir 10% mehr Pixel, mit denen wir aufnehmen. Der Sensor ist allerdings kleiner, das heißt, ob die Bildauflösung im Endeffekt dann auch tatsächlich besser ist, das lassen wir mal einem Praxistest, der hier noch bevorsteht, außen vor. Serienbildgeschwindigkeit, ja, das ist natürlich ein riesen Vorteil, denn hier stehen nämlich bei der Canon R7 15 Bilder in der Sekunde gegenüber 8 Bildern von der Canon EOS R. Wenn du Sportfotograf bist, wenn du Tiere fotografierst, sich schnell bewegende Objekte, ja, dann sind natürlich 15 Bilder deutlich besser als 8 Bilder. Akkulaufzeit. Auch ein Punkt, den man natürlich nicht vergessen darf. Herstellerangabe bei der Canon EOS R sind 370 Bilder. Klingt jetzt nicht wirklich viel, wobei ich sagen muss, dass ich mit einer Akkuladung deutlich über 370 Bilder komme. Das sind wohl eher so um die 1000 Bilder. Bei der R7 gibt der Hersteller jetzt allerdings 660 Bilder an. Das hat natürlich auch den Vorteil, dass du wahrscheinlich in der Praxis weit mehr als 1000 Bilder fotografieren wirst. Ich würde mal schätzen, dass du wahrscheinlich so um die 2000 Fotos dann mit einem Akku machen kannst. Gewicht. Ja, ob das jetzt ein tatsächlicher Vorteil ist, wir haben 612 Gramm Gewicht bei der R7, dem stehen die 660 Gramm bei der R gegenüber. Das sind 48 Gramm, die R7 jetzt leichter ist. Ob du die im täglichen Gebrauch wirklich merkst, naja, das wage ich zu bezweifeln. Belichtungskorrektur, das ist tatsächlich ein Spec, der gar nicht so uninteressant ist. Die R7 bietet nämlich die Möglichkeit, sowohl in den Plus- als auch in den Minusbereich um 5 Stufen entsprechend die Belichtung manuell zu korrigieren. Bei der Canon EOS R sind es nur 3 Stufen. Speicherkartensteckplatz. Auch hier gibt es einen großen Sprung nach vorne. Was mir bei der R immer gefehlt hat, ist die Möglichkeit, eine zweite Speicherkarte zu verwenden. Sei es als Backup oder als zusätzliche Speichermöglichkeit. Hier hat die R7 natürlich die Nase vor, denn es bietet 2 Speichersteckplätze für 2 entsprechende SD, SD-HC oder SD-XC-Karten. Ja, Autofokus, ihr Lieben. Autofokus ist natürlich auch immer ein großes Ding. Autofokus ist bei der R vorhanden, aber eben auch nur ein Autofokus. Autofokus, der umspringt vom Augenautofokus auf den normalen Kopffokus. Ja, und dann wird es auch schon schwierig. Die R7 hingegen hat nicht nur den
Augenautofokus, der umspringt auf die Kopferkennung, wenn kein Auge mehr erkannt wird. Und dann, wenn auch der Kopf zu klein erscheint bzw. nicht mehr erkannt wird, dann wird der komplette Körper erkannt. Und das ist natürlich ein Riesenvorteil. Das Ganze fokussiert natürlich nicht nur Personen, sondern mittlerweile auch Tiere. Auch das ja sehr wichtig. Viele fotografieren ihre Katze, ihren Hund, ihre Kinder, die sich benehmen wie Tiere, wie auch immer. Und da ist natürlich eine Tiererkennung schon sehr, sehr wichtig und auch aktuell dem Stand der Dinge angepasst. Und was natürlich nicht zu vernachlässigen ist, ist auch, wir haben einen Fahrzeugerkennungsmodus. Auch das gut, wenn du zum Beispiel in der Sportfotografie unterwegs bist, Motorsport, da ist es natürlich toll, wenn deine Kamera auch dein Objekt erkennt, was du fotografieren möchtest. Wir haben einen Augenverfolgungsautofokus, auch der ist nur am Rande kurz angemerkt, aber der ist halt gut. Ne? Wenn du erstmal das Auge erkannt hast, dann verfolgt das Ganze natürlich im Bild während des Fotografierens auch dieses Auge. Für alle Videografen gibt es natürlich auch nochmal ein großes Upgrade, denn wir können bei der R7 in 4K fotografieren, hätte ich beinahe gesagt, wir können in 4K filmen. Und das Ganze endlich in 60 Bilder in der Sekunde. Und die Videolänge ist auch nicht mehr auf 30 Minuten beschränkt, sondern wir können jetzt bis zu maximal 6 Stunden am Stück aufnehmen. Tja, wie sieht es denn aus? Da hat die R7 ja tatsächlich wesentlich mehr Punkte auf der Habenseite als leider die Canon EOS R. Das muss man aktuell so sagen. Auch wenn es nur in Anführungsstrichen eine APS-C-Kamera ist, glaube ich, dass aktuell die R7 für den Alltagsfotografen, für den Hobbyfotografen die bessere Wahl wäre. Denn auch wenn sie nur einen APS-C-Sensor hat, haben wir ja trotzdem eine entsprechend große Auflösung mit entsprechend 33 zu 30 Megapixel, aber wir haben wesentlich mehr Vorteile. Bildstabilisator, ihr Lieben, 4K 60 Frames, Augenerkennung, Tiererkennung, Fahrzeugerkennung, 15 Bilder in der Sekunde, 2 Speicherkarten, Steckplätze. All das sind natürlich Vorteile. Vorteile gegenüber der leider in die Jahre gekommenen R. Ich muss es ganz klar so sagen. Ich mag sie, aber ich überlege tatsächlich, mir eine R7 vorzubestellen. Die RP wird wahrscheinlich weggehen. Ich habe noch eine RP auch rumliegen, oder besser gesagt, ich habe glaube ich 2 RPs rumliegen. Auch die M50, ja, ihr Lieben, wird wahrscheinlich mich irgendwann verlassen. Interessante neue Kameras. Ich werde demnächst die ein oder andere von Canon mal wirklich für einen Praxistest dann auch bekommen. Das waren ja jetzt erstmal so ein paar technische Sachen, an denen man sich aber gut orientieren kann. Und dann gibt es weitere Videos, weitere Details zu den neuen Modellen. Canon R10 und Canon R7. Schreibt mir doch mal anhand der Details, der technischen Specs, die ich euch hier aufgezählt habe, wie wäre denn eure aktuelle Kaufentscheidung? Würdet ihr auch sagen, nee, die R, das ist schon ein cooles Teil. 1500 € kostet sie aktuell mit dem entsprechenden Adapter von Canon, dass du auch ältere EF-Objektive an der Kamera verwenden kannst. Oder sagst du, naja, für 1500 € gehe ich technisch doch lieber 4 Jahre voraus, denn so sieht's aus. Die R7 ist nun mal der Technik der R quasi um 4 Jahre voraus und bietet viele, viele bessere Features, muss ich leider sagen, als meine Canon EOS R, mit der ich immer noch viel Spaß habe und demnächst die nächste Hochzeit fotografieren würde. So ihr Lieben, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ein bisschen informativ. Wenn es draußen regnet, kann man auch mal über technische Details und Neuerungen sprechen. Dann lasst mir fürs Video gerne einen Daumen hoch da. Und wenn wir uns künftig in einem meiner neuen Videos wiedersehen wollen, wenn es vielleicht auch mal nicht regnet, wieder draußen und ihr habt es noch nicht getan, abonniert doch gerne meinen Kanal. In diesem Sinne, ihr Lieben, bis dahin.